Peace out meine Perserlaken Freunde Der Kay ist mal wieder am Start hier Morgen kommt der OMA auf dem Malz vorbei Wollte ich nur mal sagen Geht auf jeden Fall ab Ich bin hier gerade ein bisschen am zwangen Da ist der Ivory der Harzer Hallo Ist da wieder eine Fettknadl Fett Knadl Geht ab der Ivory Der Perserlake geht ab Locker vom Hockey Schon mal eine Sonnenbrille Er holt sich kurz eine Sonnenbrille Hier ist zu hell geht nicht ab Wegen dem Leid da oben Geht ab Morgen kommt der OMA am Start Und dann fett Harzen und Malzen Peace out Geht ab Locker vom Hockey Dann grüßen nochmal alle die die Seite geliked haben Alle die die Videos angucken Und immer schön fett einen Daumen nach oben Der richtige Locker vom Hockey Immer Spaß am Leben haben alle Und dann geht's ab Ja der Kay ist heute nicht so gut drauf alle Ja ist ein bisschen scheiße alle War eigentlich auf der Arbeit alle Morgen dann zum Arzt gehen Weil ja keine Ahnung der Kay ein bisschen Ein paar Probleme am Start hat Und ja dann muss ich das mit der Arbeit abklären alle So Locker vom Hockey Und dann wird das schon wieder Äh gehen ne Ja Dann peace out meine Perserlaken Freunde Und äh ja Haust rein Fett äh Schäben Fett Nikkei Kopfnuss Ja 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 Ja